Wir wurden angegriffen und ich will euch heute zeigen, wie sowas aussieht und wie man damit umgeht. Viel Spaß! Wir schauen uns zunächst einmal an, wie das Ganze aussieht. Denn wir haben hier einige Zahlen bekommen, die bekommt ihr normalerweise von eurem Hosting-Provider. Solange ihr keine eigene Serverfarm habt, werdet ihr eure Server irgendwo immer mieten. Ja? Und wenn ihr von eurem Server-Provider so eine E-Mail bekommt, dann ist das meistens ein schlechtes Zeichen. In dieser E-Mail steht drin: Hallo, wir haben einige Angriffe auf Sie gesperrt, wir haben das und das und das gemacht und wir haben diese Ports blockiert und das sind die Bandbreiten. Nun, die Bandbreiten sind hier einfach nur enorm riesig gewesen. Ja? Wir hatten hier mehrere Terabit die Sekunde, 2,5 Terabit die Sekunde. Das sind 6,4 Blu-rays in der Sekunde, okay? Und das kam einfach nur auf den Server rein, einfach nur Traffic. So, jetzt hat das natürlich erstmal nichts zu tun oder sowas mit dem Server-Traffic. Ich meine, normalerweise kriegt man ja auch Traffic rein. Wieso können wir damit nicht umgehen? Ganz einfach, weil 2,5 Terabit die Sekunde einfach zu viel sind. Und deswegen crasht dabei normalerweise der Server. Das heißt, euer Service ist nicht mehr erreichbar. Die Webseite, die ihr gerade aufgestellt habt, ist nicht mehr erreichbar. Was auch immer ihr auf eurem Server laufen lasst, ist nicht mehr erreichbar. Und das ist natürlich katastrophal. Das wollen wir natürlich um alles in der Welt verhindern und dafür gibt es euren Hosting-Provider. Der Hosting-Provider, in meinem Fall Netcup, hat da wunderbar drauf reagiert und hat erstklassig einfach genau diese Systeme gesperrt, von denen diese 2,5 Terabit kamen. Das sind diese hier. Diese Systeme haben gemeinsam einfach extrem viel auf meinen Server geschossen. Ja? Also es sind 4 Systeme. Und wir sehen an dieser IP-Adresse, dass wir hier immer diese 32 hinten als Subnetzmaske haben. Das heißt, es ist immer nur genau eine einzige IP-Adresse, von der dieser ganze Traffic hergekommen ist. Es kann natürlich auch mehr als eine IP-Adresse sein. Es könnte zum Beispiel auch irgendwie 32 IP-Adressen sein oder noch mehr. In diesem Fall waren es wirklich aber genau diese 4 IP-Adressen und die haben den ganzen Traffic geschickt. Also das heißt 2,5 Terabit die Sekunde von 4 Adressen, das ist schon ziemlich viel. Das müssen ziemlich wichtige Systeme sein. Und ich habe da mal ein bisschen genauer nachgeforscht. Denn wenn man hier diese Adressen sieht, dann sehen wir hier auch, dass die 2 Adressen hier sich deutlich ähneln. Und das bedeutet eigentlich, die haben irgendwas miteinander zu tun, zumindest manchmal, okay? Zunächst einmal wollen wir aber gucken, was denn diese Ursache für den Angriff war. Also, ich meine, hier steht auch zum Beispiel dabei, welcher Port das war. Ja? In unserem Fall war das Port 11.211. Und vielleicht erinnert ihr euch noch an das News-Video, das ich vor einer Weile für euch dargelassen habe. Denn dort wurde auch Port 11.211 für UDP verwendet. Nun einmal ganz kurz in eurem grauen Zell nachgrübeln, was denn das eigentlich für ein Port war. Wer es richtig rausgefunden hat, es war Memcached. Memcached war eine Lücke von Memcache. Also Memcache ist eine Anwendung, die auf vielen Servern läuft, damit die Anwendung effizienter läuft. Und diese Anwendung hat teilweise einfach Traffic, der von außen kam, einfach dorthin geschickt, wo dieser UDP-Traffic hindirektiert wurde. So, und der Angreifer hat dann gesagt, okay, hey, schau mal hier, ich bin von IP-Adresse 185.244.192.170, mein Server, und nicht von dem, wo ich wirklich her bin, sondern von eben meinem Server und ich möchte gerne, dass du dort was hinschickst, okay? Also Memcache, mach mal bitte da was für diesen Server. Und Memcache hat einfach bereitwillig gesagt, ohne irgendwas zu überprüfen, hat gesagt, das ist mein Server, da muss ich alles hinballern, was geht. Und ja, tatsächlich war das dann einfach eine Vielzahl von dem, was der Angreifer geschickt hat, was dann dahin geschickt wurde an diesen Server, wo der Angreifer behauptet hat, dass er herkam, aber nicht wirklich herkam. So, und das führt natürlich dazu, dass wenn der Angreifer irgendwie ein paar Megabit hatte, dass dann wirklich Terabit rauskam, allein von diesen paar wenigen Servern. Und das war auch über das Protokoll UDP. Und das war über den Port 11.211. Und wir wollen uns das mal ganz kurz angucken, ob wir das vielleicht irgendwie überprüfen können. Wer kennt noch die beliebteste Anwendung, um zu überprüfen, ob gewisse Ports offen oder nicht offen sind? Beziehungsweise ob wir vielleicht für Memcached einfach irgendwie, naja, zum Beispiel angreifbar sind. Da können wir super gut Nmap benutzen. Das heißt, ihr wisst hoffentlich aus meinen Hacking-Tutorials, wie man das Ganze machen kann. Wir schauen uns das Ganze einfach an mit sudo nmap
und dann der Adresse von dem Server, der gerade mich angegriffen hat. Das heißt 125 235 242 132/32. Das ist der Server, von dem der Angriff kam. Der Port war 11.211 und wir wollen -SU haben, wir wollen -SS haben und nein, das hat nichts mit Nazis zu tun. Wir wollen ein Skript laufen lassen und zwar das memcached-infoskript. Und dieses memcached-infoskript, das gibt uns Auskunft über Memcache sozusagen, ob das da auf dieser Maschine läuft und ob wir als Außenstehender darauf Zugriff haben. So, und wir sehen eindeutig, hier haben wir eindeutige Hinweise darauf, dass Memcache definitiv nicht gesperrt wurde. Das heißt, dass jeder einfach Zugriff auf diesen Memcache-Server von dem Hoster hat. Und das ist natürlich ein richtiges Problem. Denn dieser Angriff kann jetzt einfach von jedem wiederholt werden. Jeder könnte diesen Server verwenden, um dort darauf dann Memcache diesen Angriff laufen zu lassen. Das heißt, jeder muss nur einfach diese 4 Server kontaktieren und dann irgendwohin den Traffic schicken, also quasi einfach Memcached angreifen da drauf auf diese Server und dann kann einfach so ein DDoS-Attack auf jeden Server kommen. Das ist natürlich ein Riesenproblem, denn naja, solche Attacken kann nicht jeder einfach so wegstecken, zumindest wenn er keinen so guten Hosting-Provider hat, wie jetzt in meine Wenigkeit. Okay, und deswegen habe ich jetzt mal Folgendes getan. Ich habe das natürlich noch für die anderen IP-Adressen wiederholt. Und das Ergebnis war nicht gerade angenehm, möchte ich mal so behaupten. So, also was machen wir? Wir haben 4 Server, die offensichtlich angreifbar sind über Memcached. Wir nutzen das natürlich selber aus. Nein, natürlich nicht. Was denkt ihr von mir? Was wir machen ist, wir kontaktieren natürlich den Betreiber. Nun, wie kriegen wir den Betreiber raus? Indem wir hier einmal für unseren armen Hosting-Provider nachschauen. Und zwar, was eigentlich diese 125.235.242 für eine IP ist. Und das ist zum Beispiel hier die adsl.fitel.vn. So, nächster ist in der Liste natürlich der mit der 133 hinten, ebenfalls von demselben Provider adsl.fitel.vn und dann haben wir noch einmal asiatech.ir und einen unbekannten Hoster. So, was machen wir jetzt wohl, wenn wir wissen, von wem diese Dinger sind? Nun ja, wir schauen auf asiatech.ir vorbei, wo wir sehen eindeutig, dass es irgendein Unternehmen, was mit irgendwas zu tun hat zumindest, wo ich aber keine Ahnung habe, wie ich auf das Impressum kommen soll. Not macht erfinderisch. Hier oben gibt es eine englische Übersetzung der Webseite und da sehen wir schon, hey, wir haben hier offensichtlich gerade das gefunden, was wir brauchen. So, und hier gibt es ein Contact Us-Formular, wo wir natürlich den Betroffenen Bescheid sagen. Hier gibt es eine E-Mail, da werden wir gleich eine E-Mail hinschreiben. Und ebenso bei Fitel. Fitel gibt es sogar auf... Oder Vitel, ich habe keine Ahnung, wie man das ausspricht, okay? Das ist vietnamesisch, ich kann kein Vietnamesisch. Aber das Tolle ist, hier gibt es auch einen Wikipedia-Eintrag, wo natürlich auch die richtige Webseite bei vitel.vn gibt es nicht. Man muss auf viteltelekom.vn gehen. Und wir sehen, dass wir hier leider nicht wirklich ein Impressum finden. Also selbst wenn ich es übersetze, habe ich nicht wirklich was gefunden. Problem war, die haben eine Hotline hier. Ich will aber keine Hotline anrufen, weil ich kein Vietnamesisch kann, sondern ich möchte sie irgendwie anders kontaktieren. Also habe ich versucht, Twitter zu verwenden. Funktioniert nicht. Ich habe versucht, YouTube zu verwenden. Da kann man keine Nachrichten direkt schicken. Gut, ich habe es nicht versucht zu verwenden. Also bin ich über hier Vitel Telekom auf Facebook gegangen. Ja, und da kann man dann schließlich etwas machen. So, ganz kurze E-Mail geschrieben quasi an denjenigen, den das hier betrifft. Und wie wir sehen können, von Vitel Telekom habe ich direkt erstmal selber eine Nachricht bekommen, weil man hier automatisch bei Facebook, weil Facebook einfach scheiße ist, auf Los geht's drücken muss und dann kommt irgendwas mit Chatbot und bla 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 und dann halt irgendwas auf Vietnamesisch, was ich nicht lesen kann. Aber ja, ich habe da mal die Nachricht hinterlassen. Wir werden sehen, was da noch kommt. So, aber das ist die Art und Weise, wie ihr mit Angriffen umgehen solltet. Ihr solltet analysieren, was ist da gerade passiert. Ihr solltet analysieren, wer ist der Übeltäter. Ist vielleicht derjenige, von dem ich gerade den Angriff bekommen habe, selber nur ein Opfer? Und kann ich den vielleicht irgendwie benachrichtigen, damit der seine Systeme fixen kann? So solltet ihr damit umgehen. So wird das Internet an sich auch ein sichererer Ort. Und ich wünsche euch ganz viel Spaß, beziehungsweise seid auf der Hut und bereitet euch auf Angriffe vor und ihr wisst, wie ihr damit umgehen müsst. Bis zum nächsten Mal. Ciao.